Herzlich willkommen zu unserer heutigen Podcast-Folge. Mein Name ist Florian und ich begrüße Sie zu Deutsch unterwegs, mit Sicherheit im Nahverkehr. Heute sprechen wir über ein Thema, das vor allem für Studierende in Deutschland sehr wichtig ist: den öffentlichen Nahverkehr. Bleiben Sie dran und lernen Sie, wie Sie Fahrkarten kaufen, Züge, Busse und Straßenbahnen nutzen und das alles wie ein Profi. Lassen Sie uns gleich loslegen. Deutschland ist bekannt für seinen zuverlässigen Nahverkehr. Ob S-Bahn, U-Bahn, Bus oder Tram, alles funktioniert reibungslos. Aber gerade als neuer Student kann es eine Herausforderung sein, sich zurechtzufinden. Genau darum geht es heute. Wir wollen Ihnen helfen, den Überblick zu behalten. Ich freue mich, heute unsere Expertin Elina dabei zu haben. Hallo Florian, hallo an alle Zuhörer. Ich freue mich sehr, heute dabei zu sein. Als Studentin habe ich selbst viele Erfahrungen mit dem deutschen Nahverkehr gesammelt und möchte diese gerne mit Ihnen teilen. Das klingt wunderbar, Elina. Lassen Sie uns zunächst über den Kauf von Fahrkarten sprechen. Viele Studierende fragen sich: Wo kaufe ich die Fahrkarten und wie funktioniert das? Kannst du uns dazu einige Tipps geben? Natürlich, Florian. Zunächst einmal können Fahrkarten an Automaten oder in Geschäften gekauft werden. Es gibt auch Online-Optionen, wie zum Beispiel über die Website der Deutschen Bahn oder die App DB Navigator. Diese Apps sind sehr benutzerfreundlich. Mit wenigen Klicks können Sie Ihre Fahrkarte kaufen. Achten Sie darauf, dass Sie das richtige Ticket wählen. Oft gibt es Ermäßigungen für Studierende. Das ist ein sehr hilfreicher Hinweis, Elina. Es ist wirklich praktisch, dass man die Tickets auch digital erwerben kann. Die App DB Navigator ist dabei ein unverzichtbares Werkzeug. Viele Studierende nutzen sie täglich, um Verbindungen zu prüfen oder Verspätungen zu erfahren. Genau, Florian. Die App zeigt Ihnen nicht nur die Abfahrtszeiten, sondern auch mögliche Umstiege. Außerdem erhalten Sie aktuelle Informationen über Verspätungen oder Streiks. Es lohnt sich, die App regelmäßig zu aktualisieren, um immer auf dem neuesten Stand zu sein. Sehr interessant. Neben dem Ticketkauf gibt es natürlich noch viele weitere Aspekte im täglichen Umgang mit dem Nahverkehr. In Deutschland ist es wichtig, dass man den Fahrplan kennt. Wie kann man sich am besten darauf vorbereiten, Elina? Ein guter Tipp ist, den Fahrplan vor der Fahrt zu überprüfen. Viele Städte haben eigene Websites, auf denen die Fahrzeiten veröffentlicht werden. Außerdem hilft es, wenn man sich die wichtigsten Linien und Stationen merkt. Mit ein wenig Übung wird das Navigieren im Netz der öffentlichen Verkehrsmittel schnell zur Routine. Das stimmt. Auch wenn die Strukturen auf den ersten Blick kompliziert erscheinen, gewöhnt man sich schnell daran. Ein weiterer wichtiger Punkt ist das Verhalten in den Zügen und Bussen. Elina, was sollten unsere Zuhörer dabei beachten? In den Zügen und Bussen sollte man immer einen respektvollen Umgang pflegen. Es ist üblich, dass man den älteren Menschen oder Menschen mit Behinderung den Sitzplatz anbietet. Außerdem ist es wichtig, leise zu sein, damit alle Fahrgäste ihre Ruhe genießen können. Das sind sehr wertvolle Tipps. Ein guter Umgang miteinander trägt zu einer angenehmen Atmosphäre im Nahverkehr bei. Zum Schluss dieses ersten Teils. Welche Rolle spielen digitale Hilfsmittel, wie der DB Navigator, für die alltägliche Planung? Digitale Hilfsmittel sind heute fast unverzichtbar. Sie bieten Echtzeitinformationen und erleichtern die Planung erheblich. Besonders für Studierende, die oft flexible Stundenpläne haben, ist das ein großer Vorteil. Mit diesen Apps können Sie Ihre Routen schnell anpassen, falls es zu Verspätungen oder Umleitungen kommt. Ein Punkt, den wir noch nicht besprochen haben, ist das Fahrrad im Nahverkehr. Viele Studierende nutzen ihr Fahrrad und kombinieren es mit der Bahn. Elina, weißt du, worauf man dabei achten sollte? Ja, das ist ein wichtiger Punkt, Florian. In vielen Zügen gibt es spezielle Fahrradabteile. Dort muss man oft ein Zusatzticket lösen. Man sollte auch darauf achten, dass nicht zu Stoßzeiten gefahren wird. Da kann es schnell voll werden.
Und wie sieht es mit Sicherheit aus? Gerade abends oder bei langen Fahrten fühlen sich manche unsicher. Gibt es da bestimmte Empfehlungen, wie man sich besser schützen kann? Was die Sicherheit betrifft, empfehle ich, sich möglichst in der Nähe anderer Fahrgäste oder im Bereich des Zugpersonals aufzuhalten. In manchen Zügen gibt es auch Notrufknöpfe oder Kameras, die ein sicheres Gefühl geben. Vielen Dank für die bisherigen Einblicke, Elina. Jetzt widmen wir uns einigen weiteren Details, die den Alltag im deutschen Nahverkehr noch angenehmer machen. Lassen Sie uns über häufige Situationen und nützliche Tipps sprechen, um stressfrei unterwegs zu sein. Sehr gerne, Florian. Ein wichtiger Aspekt ist der Umgang mit Verspätungen oder Änderungen. In Deutschland können es manchmal kurzfristige Fahrplanänderungen geben. Es hilft, regelmäßig den aktuellen Fahrplan in der App oder auf der Website zu prüfen. Wenn es zu Verspätungen kommt, informiert man sich am besten direkt über den DB-Navigator. Das ist ein guter Hinweis. Auch das Verhalten bei plötzlichen Änderungen ist entscheidend. Wenn ein Zug ausfällt oder sich der Fahrplan ändert, sollte man ruhig bleiben und alternative Verbindungen suchen. Hast du dazu noch weitere Tipps, Elina? Ja, Florian. In solchen Situationen ist es hilfreich, sich an den Informationstafeln in den Bahnhöfen zu orientieren. Diese Tafeln zeigen oft Ersatzverbindungen an. Außerdem ist es ratsam, immer ein wenig Zeitpuffer einzuplanen, besonders wenn man zu wichtigen Terminen oder Vorlesungen fahren muss. Das stimmt. Ein Zeitpuffer kann viel Stress vermeiden. Ein weiterer Punkt, den viele Studierende ansprechen, ist das Verhalten während der Fahrt. Was rätst du, um den Komfort für alle Fahrgäste zu gewährleisten? Es ist wichtig, auf die Lautstärke zu achten, besonders in voll besetzten Zügen oder Bussen. Man sollte auf laute Telefongespräche verzichten und Kopfhörer benutzen, wenn man Musik hört oder Videos schaut. So kann jeder seine Reise in Ruhe genießen. Außerdem ist es höflich, anderen den Platz anzubieten, wenn sie ihn benötigen, zum Beispiel älteren Menschen oder Personen mit Behinderungen. Diese Hinweise sind sehr praxisnah. Ein weiterer Aspekt ist die Nutzung von Fahrkarten in verschiedenen Zonen. Oft wissen viele nicht, dass Städte in Zonen eingeteilt sind. Wie funktioniert das genau, Elina? In vielen Städten gibt es ein Zonensystem, bei dem der Fahrpreis von der Anzahl der durchfahrenen Zonen abhängt. Es ist wichtig, vor der Fahrt zu wissen, in welche Zonen man fährt. Die Informationen dazu findet man in den Fahrplänen oder direkt in der App. Manchmal gibt es auch Tages- oder Gruppentickets, die besonders für Studierende kostengünstig sind. Interessant. Und was, wenn man während der Fahrt unsicher ist, ob man das richtige Ticket hat? In diesem Fall sollte man den Zugbegleitern oder dem Personal am Schalter Bescheid geben. In Deutschland wird oft stichprobenartig kontrolliert, ob alle Fahrgäste ein gültiges Ticket haben. Es ist immer besser, dies im Voraus zu klären, um mögliche Unannehmlichkeiten zu vermeiden. Die Mitarbeiter sind in der Regel sehr freundlich und helfen weiter. Das ist eine gute Vorgehensweise. Ein weiterer Aspekt, den wir nicht außer Acht lassen sollten, ist die Nutzung von zusätzlichen digitalen Hilfsmitteln. Viele Studierende verwenden heutzutage nicht nur den DB-Navigator, sondern auch regionale Apps oder Websites. Hast du Beispiele, die du empfehlen würdest? Ja, neben dem DB-Navigator gibt es auch regionale Apps, wie die der jeweiligen Verkehrsverbünde. Zum Beispiel informieren Apps wie MVV-App in München oder HVV-App in Hamburg über lokale Verbindungen. Diese Apps bieten oft detaillierte Informationen über Abfahrtszeiten, Umstiege und aktuelle Störungen im Nahverkehr. Es lohnt sich, beide Varianten zu nutzen, um immer bestens informiert zu sein. Das klingt sehr hilfreich. Neben den digitalen Lösungen ist auch der persönliche Austausch wichtig. Viele Studierende tauschen sich in sozialen Netzwerken oder an schwarzen Brettern an den Hochschulen über ihre Erfahrungen aus. Wie siehst du diesen Aspekt, Elina? Der Austausch mit anderen Fahrgästen oder Kommilitonen kann enorm nützlich sein.
Oft erhält man so Tipps zu weniger bekannten Verbindungen oder kurzfristigen Änderungen im Fahrplan. Außerdem gibt es Foren, in denen man Fragen stellen und schnelle Antworten bekommen kann. Diese Community-Erfahrungen ergänzen die digitalen Angebote sehr gut. Abschließend können wir sagen, dass der deutsche Nahverkehr mit seinen vielen Möglichkeiten und digitalen Hilfsmitteln ein großes Potenzial für Studierende bietet. Mit den richtigen Informationen und etwas Planung wird jede Fahrt zu einer angenehmen Erfahrung. Vielen Dank, Elina, für diese umfangreichen und praktischen Ratschläge. Es war mir eine Freude, Florian. Ich hoffe, dass alle Zuhörer von diesen Tipps profitieren können und sich sicher im deutschen Nahverkehr bewegen. Ich danke Ihnen, liebe Zuhörer, für Ihr Interesse. Bleiben Sie informiert und genießen Sie Ihre Fahrten. Bis zum nächsten Mal und eine gute Reise.